Grüß dich zurück in Fallout. Wir wollten eigentlich da ein bissel weiterbauen und ein bissel Siedlungspflege betreiben. Also es laufen uns ja die armen Siedler ja davon, weißt du, wie das ist? Wie im wirklichen Leben. Gibst in kleinen Finger, reichst in kleinen Finger, gewinnst die ganze Hand. Ja. Tja. Heute in der Episode wird nicht viel passieren, bis auf ein bissel bauen. Okay. Weil ich hab da ein bissel eine kleine Vorstellung, wie das alles ausschauen soll. Wenn wir dann Stufe 4 von der Wissenschaft haben, können wir eh noch immer hergehen. Das war eigentlich auch eine gute Idee, ha? Da macht er sich wenigstens nützlich. Der Affe. So. Ja, jetzt mal einen großen Teil von die Siedler da einquartieren. Hätt ich mir gedacht. Okay, der Raum wär mal soweit fertig. Okay. Was, dass wir das keinen Blödsinn machen, weil die, also kann ich gar nicht. Wenn ich im Wetz bin oder im Baumodus, kann ich nicht speichern, genau. Da war doch was, da war doch was. Die Mentats stecken wir ein. Gibt da ein bissel was her. So. Ja, bitte. Sehr geil. Was liegt da hinten noch irgendwas, was wir verarbeiten können? Ein bissel was. Okay. Wasser. Genau, wir haben ja gesagt, wir brauchen Wasser auch noch für die Siedler. Wir werden das anders machen. Schau her. Wir werden da wieder so ein professorisches Dachl aufstellen für den Generator, damit da nichts passiert. Voilà. So. Ja, guter Scheiß. Den Scheiß, der is weg. Toll. Geht das? Ja. Ja, so ungefähr hab ich mir das vorgestellt, weil dann könnt ma nämlich mit dem Schas da a Stickl umfahren, setzen den so her. Gibt's net irgendwie a Möglichkeit, dass ma da hinten oben was draufsetzt? Na. Böden. Na. Geht so nicht, wie ich mir das vorgestellt hab. Scheiße. Dann machen ma dabei da zu. Is a egal eigentlich. Dann, schau her. Ich hätt mir das nämlich so vorgestellt. Wir setzen da also so an Generator eina. Macht 10. Wir setzen den da dazu und daher. Na komm. So. Ja. So, jetzt haben se genug Wasser. Zur Vorsicht, zur Vorsicht, gell? Setzen ma den Generator da her. Verknüpfen den mit dem und können da zumachen. Schau her. Perfekt, oder? Was hältst du davon? So, jetzt ein bissel improvisiert, aber mein Gott, der Zweck heiligt die Mittel, oder wie man dazu sagt. Gut, weil dann könnt ma nämlich hergehen, schau her, sag ich da nämlich noch was. Dann können ma nämlich hergehen und uns da in Richtung Land ein bissel vorarbeiten. Das da mal weg. Können ma da irgendwas? Nö. Da. Und da her. Wart, kann ma da aa noch irgendwas? Ja, das kann ma alles verschrotten, is das geil. Wir kennen's ja brauchen. Is ja wurscht. Her damit, her damit. Du, Kruzifix. Na, wo is denn jetzt der? Da is der Punkt. Da geht nix weg. Na! Das geht weg. Den Hausboden, da möcht ich lassen. Ah. Herrlich. Dann lassen ma em den Schas da. So. Na. Rührend. So. Weg. Als nächstes benötigen wir Jetzt überleg ich nur grad. Ich habe Ah. Nö. Nö. Käfige? Nö, ich will keinen einsperren. Obwohl, ab und zu wär ma schon so danach. Was kann denn der Mist? Na? Die Güterwagen, okay. Da haben wir das Baugerüst herinnen. Was ist denn da alles? Backstein. Metall. Okay, das ist die große Metallhütte, die brauchen wir aber irgendwie nicht. Sonstiges. Geschütztürme. Da brauchen ma Wissenschaft wieder irgendwas dazu. Da haben ma noch unzählige Fallen, Energie. Aha. Okay, was is da? Nö, brauchen ma aa net. Kack. Laufschrift. Da haben ma Barrieren, das brauchen ma aber alles net. Vault-Sachen, das is der Schas, okay. Bank. Brauchen ma aa net, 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 brauchen ma aa net. Mischmasch. UFO. Sehr geil. Okay. Jetzt schauen ma nur grad auf die Karten. Und zwar, was haben ma noch net miteinander verknüpft? So weit sind ma eigentlich eh gut unterwegs. Grey Garden können ma was aufbauen. Red Rockets, Sanctuary läuft eh relativ gut. Wir werden mal in Richtung Red Rocket spazieren und dort mal weitermachen. BZW tut einmal was auffangen. Weil wie du siehst, Ah. Ich glaube, da gab es wieder mal einen Angriff, ha? Was sagst du? Wir brauchen einmal Betten. Da kommen se locker durch. Na gut, bei de Spargel. So. Wie macht man das jetzt da? Ich würde dazu gern ein bissel eine unkompliziertere Variante nehmen, nämlich sowas. Danke, du NPC, du. Dann haben wir Sonstiges. Sehr geil. Da vielleicht irgendwas mit einer kleinen Sitzecken. Da ist irgendwas. Was ist da gerade passiert? Soll ich euch helfen? Kommt zusammen. Na bitte, gosch, die kommen ja eh zusammen. Frag ich mich nur grad, ob die das überhaupt verdient haben. Na, sin wir net so. Weißt, und grad der Baumodus is für mich eigentlich immer wieder a Grund, dass ich Fallout 4 spiel. Inklusive der Mods. Warte mal, wir werden das anders machen. Weil ich kenn ja die Wegfindung schon von die NPCs. Das is net unbedingt das Stärkste. Oder beziehungsweise das Beste von, naja. Das Beste von Welt. So. Dann gehen wir da weiter um und suchen uns da die Wände. Schau her. Die da. Ich glaub, das können wir aber so lassen, oder? Okay. Ins beste Eck vom Käs kommen die Betten. So. Damit das a bissel was gleich schaut. Jetzt haben wir, wie viel Betten? 21. Okay.